ersten beiden Teilen der Videoreihe haben wir von unserem Aufenthalt in Canobio und unserer vorzeitigen Abfahrt vom Lago Maggiore berichtet. Nun geht unsere Reise weiter auf den Campingplatz Heidelberg. Wir machen einen Spaziergang durch die schöne Neckarstadt und besuchen das Heidelberger Schloss. Am 6. Mai verließen wir Kehl am Rhein und fuhren ca. 140 Kilometer weiter nach Heidelberg. Eine Besichtigung der ehemaligen kurpfälzischen Residenzstadt hatten wir schon länger ins Auge gefasst. Chasing the sun, no matter where we are, every turn, every stop, we take it slow, creating memories in the places we go. On the road with Lola, we're feeling alive, every breath we take, we're bound to survive. We don't need a plan, just a love that's true, living each day as if it's brand. Days are long, but the journey's sweet. With every step, we feel complete. Through the open fields and the mountain air, we leave behind all our worries and care. Auf dem Campingplatz Heidelberg Familie Weber verbrachten wir 2 Nächte. Wir wurden sehr nett empfangen und konnten sogar noch einen Stellplatz mit Stromanschluss ergattern. Der langgestreckte, idyllische Platz befindet sich direkt am linken Neckarufer und ist der perfekte Ausgangspunkt für eine Stadtbesichtigung. Eine Bushaltestelle befindet sich direkt vor dem Campingplatz und man ist in wenigen Minuten in der etwa 4 Kilometer entfernten Altstadt. Die nahegelegene Straße hat uns überhaupt nicht gestört. Die Sanitäranlagen des Platzes sind zwar schon etwas in die Jahre gekommen und könnten eine Modernisierung vertragen, aber es war alles sauber. An der Rezeption kann man Brötchen vorbestellen und auf der anderen Straßenseite befindet sich ein Supermarkt. Gegen 14 Uhr machten wir uns auf den Weg, um die Altstadt zu erkunden. Ungefähr 15 Minuten dauert die Fahrt mit der Buslinie 35. Heidelberg lockt jährlich zahlreiche Besucher in den Südwesten Deutschlands. Grund sind die verschiedenen Sehenswürdigkeiten, wie das Schloss, die historische Alte Brücke oder die malerische Altstadt. Die Geschichte Heidelbergs reicht über die erste urkundliche Erwähnung der Stadt im Jahr 1196 hinaus bis zu Siedlungen im Heidelberger Stadtgebiet zur Zeit der Kelten und Römer. Die Alte Brücke wurde im 18. Jahrhundert erbaut und ist ein historisches Wahrzeichen Heidelbergs. Sie verbindet die Altstadt mit dem Stadtteil Neuenheim auf der anderen Seite des Neckars. Auf der Stadtseite ist das mittelalterliche Brückentor erhalten. Der Brückenaffe ist ein beliebtes Fotomotiv. Die erste Erwähnung einer Affenfigur auf der Brücke stammt mindestens aus dem 15. Jahrhundert. Die heutige Bronzeplastik von Gernot Rumpf wurde 1979 aufgestellt.
Der Legende nach werden einem beim Anfassen der Mäuse neben dem Affen viele Kinder vorhergesagt und wer über den Spiegel streichelt, wird Wohlstand erhalten. Das Reiben über den ausgestreckten kleinen und Zeigefinger der rechten Hand soll bedeuten, dass man nach Heidelberg zurückkommt. We stroll through the streets, so quaint and so fine, in the heart of the old town where the past intertwines. The cobblestones whisper stories untold as we walk by the buildings, their secrets unfold. A castle in ruins perched high on the hill, silent and proud with a view that gives chills. The marketplace bustles, the air filled with sound. In the heart of this place, history's found. Oh, the old town's alive with memories in the air, where the past and the present blend without a care. The river sparkles, the bridge standing tall. In this place of wonder we feel so small. Across the bridge, the water shines bright as the sun dances on it, a dazzling sight. The castle's stone walls, weathered by time, tell of the history in their prime. Through narrow streets, we wander and roam. In this timeless town, we found step we take, we feel the past embrace. In the magic of the old town, we found our place. Oh, the old town's alive with memories in the air, where the past and the present blend without a care. The river sparkles, the bridge standing tall. Place of wonder we feel so small. Im 18. Jahrhundert war Heidelberg eine Hochburg des Brauens. Es gab viele kleine Brauereien, die für ihre Wirtschaft ein eigenes Bier herstellten. Leider wurden um 1900 die meisten geschlossen. Einige Brauereien gibt es aber auch heute noch. Im Brauhaus Vetter, mitten im Herzen der Altstadt, gibt es selbstgebrautes Bier und leckere Speisen. Wir haben hier in gemütlicher Atmosphäre sehr gut gegessen. The river sparkles, the bridge standing tall. In this place of wonder we feel so small. Der Marktplatz mit dem Rathaus und der Heilig-Geist-Kirche befindet sich im Zentrum der Kernaltstadt. Er war bereits Teil des ältesten Stadtgrundrisses Heidelbergs und ist somit einer der ältesten Plätze. In früheren Jahrhunderten diente er als Ort für öffentliche Prozesse. Der Herkulesbrunnen in der Mitte des Platzes wurde zwischen 1706 und 1709 errichtet. Die Heilig-Geist-Kirche wurde im 14. Jahrhundert erbaut und ist ein beeindruckendes Beispiel für gotische Architektur. Im Jahr 1994 wurde sie als UNESCO-Weltkulturerbe anerkannt.
Inmitten der Gassen der Altstadt liegt der Kornmarkt, einer der eindrucksvollsten Plätze des alten Heidelberg. Früher befand sich das alte Spital auf diesem Gelände. Im 16. Jahrhundert wurden die ehemaligen Spitalsgebäude abgerissen und ein Milch- und Krautmarkt auf dem Areal angelegt. Heute wird der Kornmarkt durch den Muttergottesbrunnen geziert. Die Jesuitenkirche ist bekannt für ihre beeindruckende barocke Innenausstattung. Sie wurde im 18. Jahrhundert erbaut und ist ein wahrer Schatz der Stadt Heidelberg. Viele Studenten von nah und fern besuchen die altehrwürdige Universität und geben der Altstadt ihr lebendiges, jugendliches und internationales Flair. Die Ruprecht-Karls-Universität ist die älteste Uni Deutschlands und wurde 1386 gegründet. Die 1,4 Kilometer lange, autofreie Hauptstraße ist eine der längsten und schönsten Fußgängerzonen Europas und Heidelbergs Einkaufsmeile schlechthin. Im Sommer sorgen Cafés und Restaurants mit ihrer Außenbestuhlung für südländisches Flair. Wir schlendern durch die Stadt auf altem Pflaster, unsere Schritte gehen. Die Sonne wirft ein warmes Licht auf Mauern, die von langer Zeit berichten. Historische Häuser ragen empor, mit Geschichten, die sie erzählen. Und über uns, auf einem Berg thronend, ein altes Schloss, die Stadtgeschichte krönend. Ein stummer Wächter längst verweht, doch die Aura uns noch jetzt bewegt. Wir lassen uns verzaubern von der Schönheit, die wir sehen. Die Sonne scheint auf die Dächer und taucht die Stadt in Gold. Die alten Gebäude erzählen von einer Zeit, die längst vergangen ist. Ein Fluss zieht ruhig seine klare Spur, darüber spannt sich eine Brücke nur. Und über uns, auf einem Berg thronend, ein altes Schloss, die Stadtgeschichte krönend. Ein stummer Wächter längst verweht, doch die Aura uns noch jetzt bewegt. Wir lassen uns verzaubern von der Schönheit, die wir sehen. Romantik liegt in der Luft, in dieser Stadt so schön. Wir lassen uns verzaubern von der Schönheit, die wir sehen. Die Romantik, sie umgibt uns wie ein warmer Sommerwind. Altes Schloss, die Stadtgeschichte krönen. Ein stummer Wächter längst verweht, doch die Aura uns noch jetzt bewegt. Wir lassen uns verzaubern von der Schönheit, die wir sehen. Streets of old,
where half-timbered houses stand, cobblestone roads beneath our feet, a medieval land. The buildings whisper secrets of a bygone era's might, as we wander hand in hand in the warm afternoon light. Romance is in the air as we walk beneath the sky. The castle towers above, a majestic sight to the eye. The bridge spans a river wide, a reflection of our love in this ancient town. Our hearts beat from above. The castle's grandeur shines in the sunlight's gentle glow. The river flows beneath a gentle melody to know. The streets are paved with history and every step a tale. As we explore, our love prevails in this enchanting gale. Romance is in the air as we walk beneath the sky. The castle towers above, a majestic sight. Am Mittwoch besuchten wir das Heidelberger Schloss, welches wohl die berühmteste Ruine der Welt ist. Die Fahrt mit der Heidelberger Bergbahn vom Kornmarkt hinauf zum Schloss ist wohl die bequemste Art, das Schloss zu erreichen. Man kann aber auch zu Fuß den Burgweg benutzen. Wir haben uns für die Fahrt entschieden, da das Schlossticket die Hin- und Rückfahrt mit der Bergbahn beinhaltet. Die Innenräume des Schlosses sind nur im Rahmen einer Führung zu besichtigen und diese kostet zusätzlich. Mit der Bergbahn kann man auch noch weiter hinauf auf den Königsstuhl fahren. Darauf haben wir allerdings verzichtet. A majestic sight to the eye. The bridge spans a river wide, a reflection of our love in this ancient town. Our hearts beat from above. In the shadows of the stone. Eine Burg in Heidelberg wird zum ersten Mal im 13. Jahrhundert erwähnt. Aus dieser befestigten mittelalterlichen Burg entwickelte sich im Laufe der Jahrhunderte ein repräsentatives Schloss. Im 16. und 17. Jahrhundert war Heidelberg eines der prächtigsten Schlösser Europas. Während dem Pfälzischen Erbfolgekrieg wurden die mächtigen Mauern aber stark beschädigt. Das einst prunkvolle Schloss wurde endgültig zur Ruine, als bei einem Gewitter im Jahre 1764 2 Blitze in die ehemalige Residenz der Kurfürsten einschlugen. Innerhalb kürzester Zeit standen mehrere Palastbauten der Schlossanlage lichterloh in Flammen. Zu Beginn des 19. Jahrhunderts erkannten Künstler, Literaten und Reisende in dem zerstörten Schloss Heidelberg das Sinnbild der Romantik. When time would never die. Through the arch windows wide, the light begins to fade. The halls once filled with pride, now only memories made. But in the In den Schatten der alten Mauern, wo die Zeit still verweilt, einst ein Schloss so stolz und stark, jetzt von der Ruine gepeinigt. Doch im Wind, der leise weht, spürt man die
ein Echo vom Leben, das hier einst war. Die Musik, die uns begleitete und die Liebe, die alles überdauerte. Magie der Vergangenheit, verblasst doch nie vergehen. Die Schatten erzählen uns ihre Geschichten, von Lachen, Tanzen, vom Glück und Leid. Die Mauern sprechen, die Türen flüstern. Von einer Zeit, die nie ganz fort war. Ein Schloss der Träume, ein Land der Magie, wo der Zauber uns noch immer führt. Magie der Vergangenheit, verblasst doch nie vergehen. Die Schatten erzählen uns ihre Geschichten, von Lachen, Tanzen, von Glück und Leid. In the shadows of an ancient stone, whispers call a forgotten throne. Walls that speak of times long gone, echoes linger from dusk till dawn. Where once a palace stood so tall, now only ruins, memories fall. The stone still weeps for what it knew, a royal heart that once beat true. Oh, the castle, the stories untold, lost in the silence, in the cold. It speaks of love and of forgotten days, a place of wonder where time decays. Beneath the moon, the ruins shine, transporting souls to a different time. Im östlichen Flügel des Schlosses befindet sich das Deutsche Apothekenmuseum. Die umfangreiche Sammlung des Museums umfasst historische pharmazeutische Geräte, Heilkräuter und kunstvoll gestaltete Apothekergläser. Now memories, the scent of the past still fills the air. In the quiet night, you feel it there. Oh, the castle, the stories untold, lost in the silence, in the cold. It speaks of love and of forgotten days, a place of wonder where time decays. Once it stood proud and grand, now just echoes in the sand. But the whispers will never die. In the ruins they still cry. Whispers in the air, Ooh, yeah. stories everywhere. Oh, through these broken walls, the past still calls, still calls. Feel the magic, can't you see? Echoes of what used to be. Laughter, tears, and memories dancing through eternity. Das große Fass ist eine der besonderen Attraktionen von Schloss Heidelberg.
Dieses riesige Weinfass ist nicht nur ein Zeugnis der reichen Weinanbautradition der Region, sondern auch ein Symbol für die Pracht und Eigenart der Kurfürsten der Pfalz. Die Geschichte des Heidelberger Fasses beginnt im späten 16. Jahrhundert mit dem Bau des ersten riesigen Fasses. Es folgten weitere Versionen, jede größer und ehrgeiziger als die vorherige. Das heutige 4. Fass wurde 1751 vollendet. Laughter, tears and memories dancing through eternity. Once a palace shining bright, now a ruin in the night. Noch heute wacht im Fasskeller die hölzerne Figur des Perkeo. Perkeo, der eigentlich Clemens Pankert hieß, war Hofmeister und Mundschenk des Kurfürsten. Damit hatte er die Verantwortung für den kurfürstlichen Weinbestand. Der Legende nach konnte Perkeo das große Fass, das rund 200.000 Liter fasste, in einem Zug austrinken. Tears and memories dancing through eternity. Bei einem Spaziergang im romantischen Schlossgarten, dem einst berühmten Hortus Palatinus, kann man zahlreiche faszinierende Spuren vergangener Zeiten entdecken. Besonders atemberaubend ist aber der Blick von den verschiedenen Terrassen auf das Schloss und in das Neckartal. We're chasing sunsets and dancing in the rain, living our dream and loving every minute of our reign. We're the king and queen of our own fairy tale. With every step our love will never fail. We're writing our own story with every kiss and every sigh. We're living our own adventure with our hearts beating side by side. We're the rulers of our kingdom with love as our guiding light. We'll cherish every moment through the dark of night. Wander through the mountains and stroll by the sea. We'll discover hidden treasures and make memories to be. We'll laugh, we'll love, we'll live, and we'll never say goodbye. Our love will shine like diamonds in the evening sky. We're writing our own story with every kiss and every sigh. We're living our own adventure with our hearts beating side by side. We're the rulers of our kingdom with love as our guiding light. We'll cherish every moment through the dark of night. And when the stars align and our hearts beat as one, we'll know that our love has just begun. We'll dance under the stars with our love shining bright. And our fairy tale will be our guiding light. We're writing our own story with every kiss and every sigh. We're living our own adventure with our hearts beating side by side. We're the rulers of our kingdom with love as our guiding light. We'll cherish every moment through the dark of night. Damit endet jetzt auch der 3. Teil dieser Videoreihe. Beim nächsten Mal verlassen wir den Campingplatz Heidelberg und fahren weiter nach Schwäbisch Hall. Auf dem Weg dorthin machen wir noch einen kurzen Abstecher in Bad Wimpfen. Doch daheim im Wohnmobil zu Hause sein. Oh, anderswo, oh, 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 oh.
ein neues Kapitel. Wir sind anderswo und doch daheim. Wir folgen den Pfaden, die das Herz uns weist, und finden das Glück, wohin wir auch reisen. Anderswo und doch daheim.